Diese 10 Verse musst du dir anhören. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Was für ein starker Retter ist er. Vom ganzen Herzen freut er sich über dich. Weil er dich liebt, redet er nicht länger über deine Schuld. Ja, er jubelt, wenn er an dich denkt. Gott aber beweist dir seine große Liebe, gerade dadurch, dass Christus für dich gestorben ist, als du noch Sünder warst. Du wirst den Herrn, deinen Gott, suchen und wirst ihn finden. So du ihn von ganzem Herzen und mit ganzer Seele suchen wirst. Herr, du bist mein Gott. Ich lobe und preise deinen Namen. Du hast Wunder getan. Was du vor langer Zeit beschlossen hast, das hast du in großer Treue ausgeführt. Sei mutig und entschlossen. Lass dich nicht einschüchtern und habe keine Angst. Denn ich, der Herr, dein Gott, stehe bei dir, wohin du auch gehst. Ja, er ist dein schützender Fels und deine sichere Burg. Er wird dich führen und leiten, um seinen Namen Ehre zu machen. Nicht du hast Gott geliebt, sondern er hat seine Liebe dir geschenkt. Er gab dir seinen Sohn, der alle Sünden auf sich nahm und sie gesühnt hat. Lasst uns lieben, denn er hat uns zuerst geliebt. Wenn du deine Hoffnung auf den Herrn setzt, dann bekommst du neue Kraft. Dass du auffährst mit Flügel wie Adler, du gehst und wirst nicht müde, du läufst und bist nicht erschöpft. Der Herr sagt, wenn du durch tiefe Wasser oder reißende Ströme gehen musst, ich bin bei dir, du wirst nicht ertrinken. Und wenn du ins Feuer gerätst, bleibst du unversehrt, keine Flamme wird dich verbrennen. Jesus sagt, denn im Haus meines Vaters gibt es viele Wohnungen. Ich gehe hin, um dort alles für dich vorzubereiten.